Leute, und zwar, wir haben einen Nachwuchskünstler aus Reichenau. Was? Aus der Brei? Aus der Brei bist du? Hier schon. Hier schon, jetzt einmal ist er. Hier schon ist er. Der Nico. Hab ich das wenigstens richtig? Und zwar, der spielt jetzt da auf der steirischen Harmonika. Der kummt jetzt noch und, weil ihm die Ferien viel zu kurz sind, kummt er als nächstes in die vierte Klasse Volksschule, gell? Hat ein super Zeugnis, das hab ich auch schon da gefragt, gell? Aber das beste Zeugnis hat er auf der steirischen. Und das wird er euch jetzt beweisen.